vom Teller, ihr Klimaopfer. Ich wollte mir eigentlich super Witze überlegen für euch. Aber dann hatte ich doch keinen Bock. Oder wie man heute sagt, eine Handlungslücke. Da haben die Krokolesen eine Handlungslücke. Und zwar zwischen den Ohren. Wenn schon Deutschland seine Klimaziele aufgibt, wie soll man dann noch andere überzeugen? Arme Entwicklungsländer oder Diktaturen wie die USA? Wie sollen wir Bürger das ganze Klimakterium noch ernst nehmen? Ab sofort verbiete ich der Merkel überhaupt noch das Wort Klima in den Mund zu nehmen. Diese ekelhaften Sonntagsreden! Wir brauchen dieses Pariser Abkommen, um unsere Schöpfung zu bewahren. Das Dummgebabbel kannst dir sparen. Kein Tempolimit, Strom aus Kohlen. Palme blühen bald an den Polen. Der Hoseanzug schwätzt vom Klima. Da wird mein Brechreiz immer schlimmer. Und für alle Arschgeigen, denen Bangladesch egal ist, das Potsdamer Institut für Klimaforschung warnt jetzt vor immer mehr Hochwasser in Deutschland. Die Keller nass, die Winterlau, das juckt in Deutschland keine Sau. Bald weg sind Fidschi und die Philippinen. Das verspreche ich Ihnen. Danke. Ich sag es laut, ich sag es leise. Der deutsche Klimaschutz ist scheiße. Na, Hallabasch! Gernot Kasknecht, meine Damen und Herren. Vielen Dank.